Nicht wieder da rauf. Ja, du hast weniger Probleme, ich sehe das schon. Dafür hast du ein bisschen mehr Most, den du brauchst. Ja. Du, ich habe da schon 10 ein Liter Problem, ja. Da rauffahren. Oh, jetzt hänge ich. Ich kann schon. Shit, ich rutsche. Magst du dich an? Warte, wir werden schon anzahlen. Ja, warte, wenn ich ein bisschen Kurve und dran. Oh fuck. Hey, Der andere hängt es auch. Aber das schaffst du schon, da kommst du easy raus. Komm mal ein bisschen zurück. Ja, ich komm Ja, schon raus, das ja. geht Ich komm noch. raus. Musst noch ein bisschen Schlangenlinie rauf. Kannst du anhängen, kannst du. Nein, ist gut, ist gut, ist gut. Fahr, fahr, fahr. Ich hab Tempo, ich hab Tempo. Ja, jetzt geht nicht mehr. Ah, doch. Wieder anlassen, weißt du, Ja, das glaube ich. Ja, wie sie den Gang gewechselt hat. Wahrscheinlich musst du irgendwie mit beiden Händen den Gang überziehen. Ich glaub, wir sind Ja, voll. Nein, du musst irgendwie so. Musst auf den Beifahrersitz. Statt der Beifahrersitz ist kein Sitz. Das ist besser hier. So, da ein bisschen in die Bäume. Ich gehe jetzt nicht. Bist ein paar Mal. Eben, du hast eigentlich gar keinen Beifahrersitz dort drin, sondern Ja, gut. du kannst dort drinnen stehen, da hat eine riesige Kupplung, wo musst du draufstehen mit beiden Füßen und dann kannst du an einen riesigen Hebel hinter dir ziehen. Du musst Oh, shit. eigentlich drauf. Nein, du brauchst einen eigenen Motor für das. Oder einen Motor, wenn du bist. Übersetzung zum Kuppeln. Wobei, das ist im Fall nicht so schlau, Simon, dass wir da hier hinten Nein, runtergehen. Ja, das geht durch, ey. Könnt ihr auch dort Nein, ich gehe da hinten durch. Dort, wo wir immer Nein, durch scheiss sind, drauf. ja. Ja. Viel einfacher. Oh, nicht jetzt, nicht jetzt, nicht jetzt. Ich tue zwar ein bisschen schwimmen, aber das geht. Krass ist, du hast viel. Bei einem Schiff würdest du sagen, der Tiefgang, oder wie sagen wir denn schon wieder? Tiefgang, ja. Mal. Du hast viel den grösseren Tiefgang als ich. Ich weiss nicht, was ihr habt. Ich bin ohne Probleme durchgekommen. Aber, ja gut, das ist das Gleiche, wie wenn du durch den Schnee laufst. Der erste, der eigentlich, hat schon strenger, aber hat auch weniger Probleme. Der andere wird die Löcher immer tiefer. Ja, dort wird es aber ringer, wenn er ein bisschen gespurt ist. Nein. Ja, Hure kommt Mühe drauf an, eben kommt drauf an. Es Schau, kommt einfach jetzt, drauf an, jetzt schon manchmal. wieder. Jetzt gehst du dort als erstes und wir kommen nachher deine Hey, weißt Scheiß du, wenn wir bei der Garage sind, Daniel, kannst du schnell in die andere Truck wechseln und mich noch. Ah, ich könnte schnell wieder tanken. Ja, das können wir eigentlich bei allen schnell machen. Weil wenn wir Teil. eh schon dort sind, ich habe jetzt den Weg da zu der Garage zum Land. Ui, ist dort echt ist verdammt ein viel Abfahrt. der Allrad. Sogar mit dem brauchst du noch manchmal. Und da rauf könnte es für euch noch schwierig werden. Ich weiss. Da Warte habe schon ich immer schnell Mühe noch, gehabt. vielleicht raufzehren. Da muss sogar ich den Allrad haben und ich bin noch langsam. Du bist an der Spur nachher, Ja. oder? Mhm. Jetzt. Also ich bin jetzt drauf oben. Hä, der Weg geht voll anders so hin. Warte mal. Jetzt habe ich jetzt gerade gedacht, weil ich sehe dich nämlich gar Du hast nicht. da hier Büsseln. Ah, ich jetzt, Wer? wo bin ich jetzt durch? Ich bin einfach der Straße entlang. Aha. Hä? Wo bist denn du links rauf? See? Also weißt du was, dann gehe ich jetzt den Weg durch, den ich jetzt Oder denke. kannst du nicht Easy. tanken? Oder doch kannst du switchen, gell? Ja, stimmt, das kann ich ja Ja, easy. also ich sag dir, Chef, wenn du weg kommst, Ja, aber kannst du sagen. ich bin doch dir hinten nachher, wieso habe ich plötzlich einen anderen ich bin Dings noch immer drinnen auf dem gehabt? Weg. Ich bin hin und her Check jetzt gewackelt in der nicht. Spur. Also, gehen wir mal da durch ab. Muss Magst ich du den nicht rauf? verpassen. Ich komme immer noch vorwärts. Calm down. Ja, So nein, bin ich fahr immer nämlich- rauf. Dafür. Nicht in mich reinfährst oder so. Ja, das schaffe ich dir schon. Oh. Ui, 140 Damage wegen einem scheiß Baum. Damage, was ist Also- das? Ast am Boden. Damage. Damage. Oh, das könnte noch lustig werden. Da. Also wenn wir den Teil geschafft haben, ist das Schwierigste bestanden. Ja, schon. Ja, für mich könnte das die einzige eben die Straße gehen noch verdammt schmal. Ja. Und jetzt sehr enge Radien. Ich muss vielleicht einfach mit Gewalt, mit der Winde ein bisschen drehen. Dort hat es keine Bäume, dort ist Abend. Bin Ja. ein Murks. Halt an euch, Nein, weißt ja, uns müssen überstützen. du. Ich brauche hinterher ziehen wieder. Ich bin jetzt gerade bei der Garage. Wie viele Liter habe ich mehr? Ja, 126. Ich habe 130. Das langt locker bis zu dann. Ja. Nein, nein, nein. Komm jetzt, ey. Ah, da jetzt ein Baum sehr. Das war knapp gewesen. Bist du eigentlich auch noch hinten dran? Ja. Na gut. So, ich wäre jetzt bei der Garage. Und du schnell willst du tanken. Okay, warte, ich muss da schnell aus dem Schlamm rauskommen, wo ich jetzt gerade drinnen bin. Da bin ich vorher ab der Straße gegangen und auf der Seite stecken geblieben. Vorher sollte das Loch von mir sein. Ja, ist immer noch. Okay, das wird jetzt eine Challenge, da rauszukommen, aber das müsste So, irgendwie gehen. Anwalt, hä? Das neue Bar draufrühren. Aber kannst du uns schnell tanken? Ja, ich bin noch nicht aus dem Schlamm So, raus, ich das hab wird genug jetzt noch schnell, getankt, sonst auch wieder versaufe ich auch noch 200 mehr. Liter. Ich könnte eigentlich schon weitergehen. Nein. Ich muss die Jahre Pneu noch schnell ein bisschen ich richtig hab's auch schleifen, bis ich 200. das. Das langt locker. Bei mir Ja, ist- bei mir gibt es aber, glaube ich, auch nur 200. Oder? Mir könnte es aber knapp werden. Ich tue jetzt aber gestern den Weg noch genauer setzen. Ich würde einfach davor ab, an der Straße entlang. Nee, Was? nicht. Du musst noch nicht. Ja, es ist wirklich Muss man gar eine nicht Straße. Es ist eigentlich Asphaltstraße. Weißt du? Dann ich setzen. Ja. Kannst du. Wie viel sind mit eurem Auto gefahren? Warte, kannst du das? Dem jetzt? 11 Kilometer. Ich 17.600. Ja, ich bin natürlich noch Großteil noch mit dem Tanker. noch. 13. Warte, ich sehe es nicht. Oder? Also, Einmal hast du ja nicht- 5400 bin ich. Was? Ich habe jetzt Auto gewechselt. Ja, weil wir halt gewechselt haben, weißt du? Das ist pro Fahrzeug. Bin wir Motor mit dem abstellen. gefahren. Ah ja, stimmt. Das ist safe. Ja, aber Drop nur so Load, eine Frage, warum muss der Kannst Weg du das ja machen? Warum machen Ich wir das eben nicht? Ja, ich habe den Tanklaster noch gefüllt. Ihr müsst dann jetzt erst wieder auftanken. Aber ich kann es jetzt nicht gerade. Kann ich wechseln, ohne dass ich lade? Ja, aber der Tanklaster ist leer. Ah, Ja, der Tanklaster ist leer, das ist eben das Problem. Meine Aha. aber nicht. Aber jetzt habe ich es. Warte erst. So, also, wo ist er? Jetzt zurücksetzen, gell? Ist Ja, es. Drop Load ist es. Welcher ist der Tanker? Ah, den habe ich bei der anderen Garage. Du hast die Karte auf und wieder zu tun, hure schnell. Welcher ist denn das? Tönt so geil. Wo ist der? Jetzt ja noch schnell gefallen. 255. Was ist das so tönt? 553. Ich würde nicht vor mich anfahren, hey. Ich kann nichts garantieren, wenn ich das schnell droppe. Fahrst du wieder ab? Ah, das ist der falsche, warte. Weißt du, also ich komme mit. Ich ja, warte schnell. nein, warte noch. Kann ich nur parat Ist das der Ja, da? ich mach mich Jetzt aber bist an. du Ich will nicht hinter dem Simon nachher fahren. Dann Gefährlich. What the Ja. fuck, der hat das auch rausgeschwippt, so. Und etwas ist ja nicht so ganz groß bei dem. Hey. Warte, ich muss. Ich glaube, ich kann noch an dem dran gehen. Wobei, es kommt wahrscheinlich gar nicht drauf an. Okay, wechsel doch. Nicht wechseln. Ja, voll. Das authentische Geräusch musst du jetzt einfach machen. Ja, beim Panzer tönt das Das geil. stimmt. Hey. No, wenn der Motor abschießt. Gluck, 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 gluck. Jetzt sind wir aus dem Haus. Nein, warte jetzt. Nein, ist das wirklich jetzt ein leerer? Ja, das ist schon Das gut. schaffen wir schon mit 200. Ja, komm, schaffen wir. Vor allem, Warte, ist das falsche Ding? Das Vollzeit. Nein, das ist schon die System. Kann man das? So, ich komme. Ich muss jetzt den Motor wieder anlassen. Nein, er kann ja kommen, wenn es nicht läuft, dann ziehen wir nicht bis aufs Ziel. das geht das. Ja. Ja, das ist Aber auch eben soll leer. ich Nein, das geht nicht. vorausfahren, weil wenn Okay, ich ja. hinten fahre, dann überstütze ich eh. Nein. Du fährst halt nicht in uns rein. Ja, aber ich Wie heisst lege mit um. dem? Dann fährst du halt hinten. Wenn wir da nicht gerade ab. Ja, ich mache nur Platz. Ah, willst du schnell doch vorlassen? Aber du weißt schon, dass wir noch auf der Straße. Ja, also, irgendwie ist er so eine Linie, die ich gewechselt Ja, nein, habe. nein, ist gut. Geht das irgendwie nicht. Ja, der fährt. Ja. Let's go. Jetzt schießt er wieder um, kannst du schauen. Ah, der Weg ist eh anders so. Ja. Ich bin gespannt, ob ich das schaffe. Hey. Ich bin ja echt gewackelt. Aber das ist noch hure geil, ne? Ja, finde auch. Sehr umständlich, weil es wirklich einfach das Auf und Ab Das ist verdammt recht schauen. komplex ist. Hey. Alter, bin ich Ja, das schnell. auch, ja. Ja, ich kann immer ein bisschen bremsen. Lieber kein Risiko eingehen. Wow, Schon besser. wow, wieder gut. Zu Berg auch. Kein Schaden genug. Ah, fuck, fuck, fuck. Technisch liefern. Lieferin. Oh, jetzt kommt da die Liefer, Schläfer. dünne Straße. Hä? Ja, no. Ist etwa gleich viel Platz wie mir. Ja, ausser dass ich einfach nicht so einen Winkel zum Rennen bin. Ja. Ich hätte ja geschaut, hinterher. Fast in dich hinein. Oh, jetzt kommt die erste Spitzkehre. Das fährt einfach nicht zu nahe. Ich komme mich an. Ja, da musst du sowieso zweimal wenden. Magst du nicht mit einem rum? Wieso bin ich so langsam? Sonst bin ich immer vorher schnell gewesen. Ich fahre einfach geradeaus weiter. Schau schnell. Ich muss eigentlich doch nur kurz hinter sie antappen. Ja, sonst rollst du hinten ab. Das war auch noch, hey. Hey, du hast dann einen Platz. Oh, da habe ich so viel Schaden genommen. Hey, das ist das vierte Mal. What the fuck? Jetzt lang. So, jetzt bin ich der gleich im Fluss. Oh nein. Ah, 6 Damage. Ey. Nein, komm nicht retour! Er kommt retour. Ja, ich sag jetzt, dafür nicht zu nahe. Du hast gesehen, dass es länger! Seht aber nicht. Ich am Schluss hole ich euch noch ein. Hey. So Nein, schon, nein. ja. Oh, Wir müssen da oben nur shit. über die hohe Straße fahren. Ja. Okay, ich habe gerade nochmal 140 Damage genommen. Ich habe 6. Ja. Ich kann. Ah, ich habe jetzt einfach gerade ein Ah, bisschen ich viel auch genommen. sechs. Nein, das ist- Weißt du was? Wir haben schnell etwas. Da hat sie ja ein Bäumchen, warte. Kann man sicher andingseln. Du hast auch immer die Handbremse drin. Was hat der eigentlich? Ja, das ist irgendwie auch nicht gut. Was ist das für eine Nummer? 297. Das haben wir auch schon gefragt. Ah, oh, Fahr ich dir ah. nicht zu nahe, hä? Der ist nur schwieriger als der vorher. Ja, für dich, ja. Fährt der echt Ich seh. Warte, kannst du noch hin, kannst du noch hin? Du musst es früh Halt! sagen. Ich muss vorher früh verkehren, weißt du. Oder vielleicht mag jetzt ein Bäumchen schnell schauen. Kann ich mich da wieder winden. Challenge, ey. Ja, dann mach ich zum Baum. Komm, normal. So, jetzt. Da nimmt mich ja jetzt schon Wunder, wenn er jetzt da kehren. Winden. Aha, so. Ja, ich sitze am Bäumchen. Ja, schau da, hey. Hey, geht's da nicht Ey, vorwärts, kommt Ja, verdammt. schon hinter uns. So, jetzt. Ja. Ja gut, ich bin ja voll stecken geblieben. Weisst du. Dem her. Er wartet jede Kurve so lange. Dort hat er am Ja, jetzt, hä? Was, Oh, in der ja. Wand Oh, nein. hinter dir? Ja. Ich habe keinen grösseren Radius gemacht. Nein, das ist ein Loch gemacht. Rocco, gib ihm. Oh, der ist auch noch lustig. Ah, Handbremse. Ja, 20 Damage, ey! Noch wieder warten. Ja, schon. Dun, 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 dun. Du. Hey, ist schon geschafft? Nein, warte. Einfach die Wand rauf. Okay. Ich würde sagen, an der Wand entlang fahren, musst du die Spur anschauen. Oh, das geht nicht so. So, jetzt ist nur noch geradeaus auf der Straße nachher schier. Hey, auf eine Scheiße. Stunde. Hey, wenn du denkst, Mann, wenn die hure Straße so in echt wäre, hey, wenn du einfach Alltag mal einmal den Traktor, also Dings, den riesen Truck müsst durchfahren, hey, dann könntest du noch nicht mehr drauf. Keine Chance mehr. In diesen Kurven innen, hey. Die Kurve wird jeden Tag etwa einen Meter tiefer. Und wie viele Liter hast du noch? Ich? Ja. 310. Ich habe nie den Allrad gebraucht. Können wir dort ohne Allrad gut rauf? Ja, also ich kann nicht. Ja, ich habe ihn absichtlich drin. Ich kann auch immer drin. Ich brauche im Fall doppelt so viel Motion da drin. Hat. Nein, nicht Ja. doppelt. Doch. Mal es ist Da wirklich fast so in der doppelt. Beschreibung. 9 Liter habe ich jetzt so, mit Allrad habe ich 2. Ich habe 9 Liter ohne Allrad. Ich auch. Ich auch. Also etwa 12, wenn es ein bisschen Ja, es kommt gerade darauf an, wie stark es steigig ist. Ja. Die Straße nur so 7, 8, 6, 8 jetzt. Ja, 6 und 12 hast Jetzt, du beim gleichen Steinenstück. Schlag noch vorher dran. Ich kann nicht mehr. Ja, der grösste Scheissdreck wäre, wenn sie es nicht wieder angeben hätten. Das würde mich nerven. Und warte einfach mit in die Zone Weißt du was? reinfahren. Oder ja, gerade rein. Die Berg, du zuerst, als erstes, weil du der Host bist. Das haben wir letztes Mal auch einmal geschafft, dass es mir mehr Ehre angegeben Also ich hat. bin da. Ich warte jetzt einfach mit in die Zone reinfahren. Ich habe nur etwa 50 Liter. Okay, ich gehe jetzt grad kurz da abliefern. Hä? Ja, warte einfach noch. Ja, voll. Nein, gang einfach. Ich muss es quer abgeben. Wahrscheinlich schon. Also ja. ich fahre auch rein. Hä? Weißt du, Nein. was du abgeliefert hast? So. Jetzt. Ups. Jetzt hat es angezeigt. Du musst quer reinfahren. Ja, ich tue. Also ich probier's. Also was quer? Das links. Also. So, jetzt wieder Das wäre auch noch eine Idee, einfach die Räder um 90 Grad stellen. Dann so seitlich reinfahren, wie ein Krebs. Rein drin. Oder so. Achtung. Dieses Mädchen mit dem Dreirad. Du Geht bist parat. parkieren, kennt ihr das? Er muss Ich muss- quer. Wir haben ja du auch quer. Und als ich es gerade rein da habe, ist es nicht gegangen. Also, Ja, vielleicht hat es wirklich so Also. etwas bedeutet, das kann sein. Ah, nice. Also, verpiss dich. Ich muss auch noch. Haben wir eine Stunde. Ja. Wie viel Liter haben wir gebraucht? 744. Ah, ich hätte jetzt mehr gebraucht. Ah. Ja, das steht grad bei 748. 752. Distance Travel. Und noch ein bisschen. Ja, was? Da noch drauf. Ah, jetzt. Hey, hast du das Gefühl, du kannst mich wegstossen, hä? Es ist schon mal gegangen. Hast du das Gefühl? Der ist in der Luft. Wie viel sind wir gefahren? Fliegt einfach auf jeden. Ja, ich fliege jetzt an euch ein bisschen vorbei. Nein, ich fahre einfach dran. Ah, warte, ich kann da gar nicht. Aha. Fahr jetzt geradeaus, ja genau. Geradeaus oder so. Ja, da kommt Ja, jetzt ist er auch gerade gefahren. Gehst du schnell, oder aus dem Weg, ich würde auch gerne schnell Ja. abliefern. Und weißt du, jetzt könnte man schnell testen. Gut, das zeigt eh nicht mehr Kann an. ich nicht noch voll daneben Wenn wir schon- Düsen. Mit dem Panzer. Ist der Straße vor. Gell, gehen wir voll der Straße ab, einfach gerade ab. Der, der am schnellsten bei der Garage ist oder unterwegs kaputt geht. Gut, ihr habt den Vorteil. Ja! Ja! Was hat das das sollen? Ich bin in dir rein. Ja, schon. Hast du das Gefühl, du kannst mich abdrängen, hä? Ja. Fahr in den Baum raus. Oh shit. Nee. Also der Straße ab, hä? Überall gleichzeitig. Also durch die Schlangenstraße durch? Ja, Okay. Wer nicht überholen. Nein. Ja, weil in der Straße. Das ist etwa das Gleiche, wenn ich Nein. Du würdest einfach die Zeit darauf. Oh, Wie viel Distanz, Also ich lebe sicher- Distanz haben wir zurückgelegt? 15,77. 19,21 Kilometer. Ich habe nur 12. Ah, das ist noch Times rescued. 6. Du 13. darfst zu der Garage zurückgehen. Ja. Ich habe 10. Ah ja, stimmt. Ja, ich bin natürlich ein paar Mal die Autos zurückgetan und so. Sind wir schneller ist. Die gefundenen und alles. Ja, habe ich gerade Nein. schauen. Ich weiß nicht, wo wir sind. Nein, du kannst. Wir sind Nein, ja nein, du dran. kannst auf der Straße bleiben. Du kannst immer Ja, auf der stimmt, Straße Straße bleiben, bis zur Schlange. Wie der andere probiert durchzufahren. Keine Chance wieder. Ja, mit Ruhe, so scheiße, jetzt mitten in der Straße fahren. Bro, der Sonntag. Ich fahre schön auf der rechten Spur, siehst Ja, die Spur ist einfach ein bisschen du? breit. Von Hand hin zu aufzeichnen. Ja, ich bin auch auf der rechten, jetzt mitten drinnen wieder. Oh, ein Rank. Okay, also, danke fürs Mitspielen. Ich bin weg. Los! Okay, ich bin umgekehrt. Ich bin 600 Schaden. Also, Student Oh, Driver. ich bin jetzt überstürzt. Nein! Ich bin oh! Okay, ich bin nicht weit gekommen. Achievements bekommen. Nein, das habe ich schon gehabt. Das eine übertrölen. Vielleicht am weitesten Stapel, schau erst. Nice. Du hast Das ist gerade Kann man schon. die Winter brauchen? Nein. Ah, du brauchst glaub Ja. den Motor und der Motor ist nicht mehr anlassen. Oh, zurück ins Haus. Ja. Zack. Okay, aber cool gewesen. Coole Session, hey. Vor allem, wenn wir es fertig mögen. Machen wir schnell Videoabschluss. Merci fürs Zuschauen. Hä? Okay, Und hey, schön zusammen. Gell?